Bücher, über die wir uns immer noch freuen. Im Heiligkeitsgedränge. Ein Gedicht von Mario Apel, genannt Zimt und Kokain. Nichts, aber auch nichts ist hier und von nichts keine Ahnung. Sage ich immer und immer wieder, stürzt Atem aus meinem Mund, der gefroren ist oder Rauch. Die Wurstmenschen gammeln schon, vor den Buden gebeugt, verhagelt. Vom pisswarmen Wein völlig verdroschen ziehen wir weiter. Kein Wort über Schaufenster, Sachschaden irgendwo Thrash Metal, auf Kunstschnee und eine Ahnung von Porzellan.